Wenn er so klingt, dann ist er frisch. Auf diesen Quietschtest schwört auch Foodblogger Anton Peschka. So, wunderschönen Spargel haben wir da. Der Everdinger liebt Spargel, kauft ihn direkt vom Bauern. Und das schon seit Jahrzehnten. Jetzt hole ich mir jeden Tag beim Bauern, beim Lindinger in Taubenbrunn, hole ich mir gern, weil da wir noch das Geschäft gehabt haben, habe ich auch immer dort einen Spargel schon geholt nicht? Und bin sehr zufrieden und eine schöne Ware haben sie auch. Der weiße Spargel wächst unterirdisch, der grüne oben. Geerntet wird händisch. Wenn man zum Bauern fährt und sich einen Spargel holt, braucht man den frischen Test nicht machen, weil das ist sicher immer ganz frisch. Aber ansonsten, man schaut sich die Enden an, sind die eingetrocknet, eingerissen oder sonst irgendwas. Und natürlich auch, ist er richtig knackig, ist er fest, dann weiß man, dass er frisch ist. Für alle, die den Spargel nicht sofort verarbeiten, hat Matthias Ecker einen Frischhaltetipp. Den grünen, den tut man im Kühlschrank kühl und trocken lagern. Den weißen einfach in ein feuchtes Tuch einschlagen und in den Kühlschrank geben. In den Kühlschrank kommt der Spargel bei Anton Peschka nicht. Der landet gleich im Kochtopf. Durch Zusammenbinden ist er später besser portionierbar. In den Topf kommt ein Esslöffel Zucker, ein Teelöffel Butter, ein Stück Brot und eine Prise Salz. Ich stelle ihn immer in Kohlenwasser zu, weil das am besten ist. Wenn er dann aufkocht, dann lasse ich ihn auch richtig aufkochen. Und wenn er aufgekocht ist, dann halte ich zurück und dann lasse ich nur mal ein paar Minuten ziehen und dann bleibt er nämlich so bissfest. Spargel mit Kräuterkruste, Rührei, überbacken oder mit Sauce Hollandaise. Die Rezepte auf seinem Foodblog sind vielseitig. Mir persönlich ist am lieber mit der braunen Butter und ein bisschen Käse drüber und ein paar Kartoffeln, Petersilkartoffeln und ein bisschen einen grünen Salat, ist mir lieber. Aber sonst geht ist halt auch sehr gut mit Schinkenbröseln. Nicht? Da tue ich Schinkenstreifen ganz fein schneiden, mit ein bisschen Butter anrösten und ein paar Semmelbröseln drüber und nachher über den kochenden Spargel drüber geben und ein bisschen an Käse oder Parmesan drüber stellen, das ist auch sehr gut. Über einem Wasserbad wird Dotter, Wasser und Weißwein für die Soße aufgeschlagen. Dazu kommt flüssige Butter. Ist sie schaumig, ist die Soße fertig. Auch der Spargel ist durch. Das Gemüsepotpourri kommt nun auf den Teller mit Schinken, Ei, Sauce Hollandaise und Petersilienkartoffeln. Ein Gericht à la Peschka, das bald auf seinem Blog Herr Peschka kocht nachzulesen ist.